السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. रमज़ान का आखिरी अशरा भी बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। इस अशरे में Die letzten 10 Tage des Ramadan sind sehr schnell vorbeigegangen. Und in diesen letzten 10 Tagen achten die Muslime besonders auf zwei Dinge oder geben zwei Dingen eine besondere Bedeutung, von denen zum einen das Laylatul Qadr, die Nacht der Vorherbestimmung ist, und zweitens Jumatul Wida. Das Laylatul Qadr ist wahrhaft eine Sache, die eine besondere Bedeutung hat und auch aus den Ahadith des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird die Wichtigkeit dieser Nacht deutlich. Genauso auch im heiligen Koran ist diese Nacht erwähnt. Aber das Konzept des Jumatul Wida ist ein Konzept, welches die Muslime selbst oder die Gelehrten selbst erschaffen haben und eine falsche Bedeutung zukommen lassen haben. Ich werde heute auf diese beiden Dinge eingehen und aufmerksam machen und die Wichtigkeit dieser beiden Dinge erläutern. Zusammenfassend werde ich dieses machen. Auch heute habe ich aus den Freitagsansprachen von Hazrat Muslim radhiyallahu anhu profitiert und werde daraus etwas vorlegen. Über das Laylatul Qadr haben verschiedene Überlieferer verschiedene Daten genannt. Die einen haben 21. Ramadan, die anderen von zwischen 23. und 29. Ramadan. Einige denken, dass es nur die 27. oder 29. Nacht sein kann, die Laylatul Qadr ist. Aber in der Regel gibt es die Überlieferung, dass das Laylatul Qadr in den letzten 10 Tagen, in den letzten 10 Nächten des Ramadan gesucht werden sollte. Wie dem auch sei, das Laylatul Qadr ist eine Nacht, welche eine besondere Bedeutung hat und welche wahrhaft ist. Und es ist auch wahr, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass ihm auch ein Tag oder ein Datum genannt wurde, an welchem diese Nacht kommt. Das ist eine Nacht, in der dem Gläubigen eine besondere Nähe und eine besondere Erhörung der Gebete zugesprochen wird. Aber
Wir lernen aus den Überlieferungen, dass zwei Muslime einen Fehler machten, weswegen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dieses Datum vergaß. Das Wissen über diese Stunde ist nicht etwas Kleines. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte auf natürliche Weise den Wunsch gehabt, dass er dieses Wissen, das er von Allah bekommen hat, dass er dies den Gläubigen auch weitergibt. In einem Hadith heißt es dazu, als dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam dieses Wissen gegeben wurde, ging er sehr erfreut von zu Hause, kam er heraus, damit er die Leute darüber informiert und die Muslime davon profitieren konnten. Aber als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach draußen ging, sah er, dass zwei Muslime miteinander sich stritten. Und er beschäftigte sich damit, ihren Streit zu schlichten und vergaß dabei, was das Wissen, das ihm gegeben wurde über diese Nacht. Es scheint, als ob der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine lange Zeit damit verbringen musste, diesen Streit zu schlichten und diese beiden Muslime auseinanderzuhalten. Aber als er wieder sich daran erinnern wollte, dass er das Datum des Laylatul Qadr bekannt geben wollte, hatte er das Datum, den Tag der Laylatul Qadr bereits vergessen. Und in einem Hadith heißt es sogar, dass ihm dieses Wissen entnommen wurde oder das vergessen gemacht wurde. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu schreibt, dass die Worte des Hadiths zeigen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies nicht nur vergaß, sondern dass Allah selbst ihm diese Erinnerung wegnahm durch göttliche Bestimmung. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass der Streit oder diese Streitereien es waren, welche dieses Wissen über diese Zeit weggenommen haben. Deswegen gibt es jetzt keine bestimmte Zeit mehr, sondern ihr sollt in den letzten 10 Tagen des Ramadan, und zwar in den ungeraden Nächten der letzten 10 Tage des Ramadan, sollt ihr diese Nacht suchen. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu hat daraus einen ganz wichtigen Punkt geschlossen und sagt, dass jene Zeit und jene Stunde, weswegen diese Nacht als Laylatul Qadr bezeichnet wird, dass jene Stunde etwas zu tun hat mit der Einheit des ganzen Volkes. Das ist ein sehr wichtiger Punkt, dass die Einheit der Gemeinschaft da eine Rolle spielt. Wir hören dieses Hadith und sagen, wenn diese zwei Muslime sich nicht streiten würden oder gestritten hätten, hätten wir vielleicht Wissen über dieses Datum gehabt. Aber über diese Sache haben die wenigsten kümmern sich die wenigsten darum, dass das Laylatul Qadr deswegen so bezeichnet wird, weil das ganze Volk, die ganze Gemeinschaft eine Einheit sein muss. Und jenes Volk, in dem es keine Einheit mehr gibt, in diesem Volk gibt es auch kein Laylatul Qadr. Heute müssen wir auch bedauerlicherweise sagen, dass es die Unglückseligkeit der muslimischen Länder ist, dass sie keine Einheit besitzen. Das Volk, die Bevölkerung streitet sich untereinander, das Volk streitet sich mit der Regierung und die Regierung ist tyrannisch gegenüber das Volk. Und es gibt nicht nur keine Einheit mehr, sondern auch Tyrannei und Unrecht haben die Oberhand gewonnen. Und das wird immer weiter erhöht und verstärkt. Diese Einheit und der Mangel an dieser Einheit führt dazu, dass auch die Feinde und die Gegner die Möglichkeit bekommen, alles zu tun, was sie gegen die Muslime machen möchten. Und das ist auch der Grund, weshalb auch Israel auf tyrannische Art und Weise die Palästinenser tötet. Wenn es innerhalb der Muslime Einheit gäbe,
und sie auf den Wegen, die von Gott bekannt gegeben wurden, wandeln würden, dann gibt es eine große Kraft, die in den muslimischen Ländern steckt, und die könnte nicht dazu führen, dass diese Tyrannei herbeigeführt wird. Es gibt auch Prinzipien und Regeln im Krieg. Und auf der anderen Seite von Israel haben die Palästinenser überhaupt keine Kraft. Wenn man sagt, dass auch die Hamas tyrannisch ist, dann sollten die muslimischen Länder auch versuchen, diese aufzuhalten. Aber das Verhältnis der beiden ist so, als ob der eine mit Stock und Stein kämpfen würde und die anderen eine ganze Armee hätten mit Waffen. Die muslimischen Länder denken, zum Beispiel in der Türkei wurde dieser Sache bedacht, und sie denken, dass sie nur eine Schweigeminute machen können und das reicht. Auch die westlichen Länder tun nichts. Beide Seiten hätte man mit Kraft verhindern sollen, dies zu tun. Wir können nur beten, dass Allah die tyrannischen Menschen daran hindert, das zu tun, und dass Frieden sich etabliert. Genauso gibt es Unrecht und Tyrannei innerhalb der muslimischen Länder, und Unfrieden wird in den islamischen Ländern immer weiter verstärkt. Möge Allah diesen Menschen auch Vernunft geben. Und diejenigen, die die Kalima rezitieren, die das Glaubensbekenntnis rezitieren, sie töten sich gegenseitig. Möge Allah sie davon abhalten. Sie haben keine Einheit. Möge Allah ihnen Einheit geben. Denn ohne diese Einheit können sie weder Gottesdienste praktizieren, noch können sie ihrem Wunsch nachkommen, dass sie das Laylatul Qadr sehen. Denn wenn es in dem Volk keine Einheit und Zusammenhalt mehr gibt und das verschwindet, dann verschwindet auch die Laylatul Qadr. Nur Finsternisse sind es, die dann einen umgeben. Laylatul Qadr bedeutet jede Nacht, in welcher die Bestimmung des Menschen gemacht wird und entschieden wird, was er im nächsten Jahr machen wird, wie weit er voranschreiten wird, ob er Fortschritte machen wird, welche Vorteile er erlangen wird und welche Schäden er erdulden muss. Die ganzen Entscheidungen darüber werden in dieser Lail, also Finsternis, getan. Und Muslim hat dies auch die Analogie geschlossen und gesagt, dass man aus dem Heiligen Koran sieht, dass auch der körperliche Fortschritt des Menschen in der Nacht, in der Dunkelheit passiert. Wenn das Kind geboren wird, befindet er sich zunächst in dem Bauch der Mutter und dort in Dunkelheiten. Und das ist der Ort, an dem er Fortschritte macht und an dem über ihn bestimmt wird, welche Fortschritte er machen wird. Wenn in diesen Tagen er nicht richtig erzogen wird, dann wird das Kind schwach. Und es ist bewiesen, dass die Umgebung der Mutter eine Auswirkung auf das Kind hat. Genauso die Nahrung der Mutter hat eine Auswirkung auf das Kind. Seine moralischen, charakterlichen Eigenschaften werden auch nicht gut sein, wenn seine Umgebung nicht gut ist. Bis hin dazu, dass ängstliche Mütter keine Kinder gebären können, die etwas Gutes tun, sondern durch diese Angst besteht auch die Möglichkeit, dass das Kind schwach, auch geistig schwach geboren wird. Während der Schwangerschaft sollte man auf gute Nahrung, auf eine gute Atmosphäre achten, und das wirkt sich auf das Kind aus. Das ist der Grund, weshalb der Islam während der Schwangerschaft die Frau auch nicht dazu aufgerufen hat,
zu fasten, sondern es ihr verboten hat zu fasten. यही वजह है Denn कि शरीयत ने ऐसे das führt dazu, dass das Kind auch schwach wird. तलाक को भी Und नापसंद das ist der Grund, weshalb das islamische Gesetz, die Scharia, इससे भी बच्चे की auch कमजोरी हो जाती है die Scheidung verboten hat während der Schwangerschaft, कि ऐसी weil das auch eine Auswirkung auf das Kind hat को भी नाजायज करार दिया und er schwach wird. क्योंकि Das ist auch der Grund, weshalb der Islam auch das Nikah verboten hat, weil diese Emotionen und diese Fülle an Emotionen auch eine falsche Auswirkung auf die Kinder haben, die werdenden Kinder. Ebenso hat der Islam ख्यालात पैदा ना हों auch जो आइंदा dem Mann und der Frau ein Gebet gelehrt, von denen sie sich von Satan beschützen können, mit dem sie sich vor Satan beschützen können, damit ihre Nachkommen diese satanischen Gedanken nicht haben. Beide sollen dies beten, dass in unseren Adern auch Satan ताकि vorhanden ist und sie sollen beten, dass Allah diesen Satan von ihren Adern wegnimmt und damit die Kinder rein sind und खसूसन von satanischen Gedanken entfernt bleiben. Für die Erziehung जबकि वो जुल्मात में होता है अंधेरों में होता ist es wichtig, dass in diesen Tagen vor allem है जारी रखा जब तक के Obacht geboten ist सिलसिला जारी रहता है und diese Obacht bleibt, बच्चे के bis diese Finsternis bleibt. Genauso की लंबाई है वहाँ तक फैला हुआ है sind die Tage दिनों में des Stillens बच्चा अपनी जिंदगी के लिए दुनिया की तरफ मुतवज्जह नहीं होता eine बल्कि माँ की तरफ मुतवज्जह होता Sache, die diese Phase verlängern, weil das Kind sich vollkommen der Mutter zuwendet und nicht auf seine Umgebung achtet, sondern nur auf seine Mutter. Auch in diesen Tagen soll die Frau nicht fasten, damit die Erziehung und die Gesundheit des Kindes darunter nicht leidet. Genauso wie in den Finsternissen हर कौम की körperliche Fortschritte gemacht werden, genauso werden auch seelische Fortschritte in der Nacht gemacht. होती है जितनी उस कौम Dass की der Fortschritt eines jedes Volkes geschieht so viel, wie की उम्र का मयार die Opfer zu Beginn gemacht werden und das Zeitalter seiner Fortschritte wird in der Laylatul Qadr bestimmt. याद का मयार उसकी लैलतुल कद्र होती है Das Alter eines Volkes wird in dem Laylatul Qadr bestimmt. कोई शख्स जितना खुदा का प्यारा Deswegen hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, बस हमें भी याद रखना चाहिए je mehr ein Mensch Gott liebt, desto mehr muss er sich Prüfungen unterstellen. Wir müssen auch wissen, dass auch wir verschiedene Prüfungen erdulden müssen. Und das ist eine Laylatul Qadr. तलाश भी उसी शिद्दत से होती है दुआओं की तरफ तवज्जो भी उसी वक्त पैदा होती है अल्लाह ताला की तरफ Und durch diese Laylatul Qadr wird man auch die Möglichkeit haben, das wahre Laylatul Qadr zu finden. Und der Mensch जो तरबियत और begibt sich zu Allah, दौर को wenn er Schmerzen hat, कामयाबी से गुजारता है wenn er dieses Leid erdulden muss. Nur dann लेकिन अगर इस sucht er Allah und अपने dann bekommt er die Fortschritte. के मयारों को ज़ाया करते गए Wenn wir aber unsere Einheit का सही फ़ायदा नहीं उठा सकते verlieren, dann werden wir nicht von der Laylatul Qadr profitieren können. अपनी कुर्बानियों को अल्लाह ताला की रज़ा समझते हुए Wenn unsere Opfer जाएंगे तो कामयाबियों से हम कनार होते चले जाएंगे wenn wir weiter opfern, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, dann werden wir immer weiter Fortschritte machen. एक नई Und जिंदगी पाने वाले होंगे एक नए रंग में उभरेंगे werden ein neues Leben erhalten. आपस के Auf eine neue Art und Weise werden wir अल्लाह hervorkommen. ताला की रज़ा के लिए कायम रखेंगे तो तरक्की की नई मंजिलें इंशाअल्लाह ताला देखेंगे Wenn wir die gemeinsame Einheit होता है wahren, dann werden wir neue Fortschritte sehen, neue Ränge des Fortschritts sehen. अपने सामने रखना चाहिए Das ist ein sehr wichtiger Punkt, कि जब welcher jeder von uns vor seinen Augen behalten sollte, की करने dass और इसमें बढ़ते चले जाने के wenn wir aus diesem Laylatul Qadr, aus dieser Laylatul Qadr
erfolgreich hervorgehen möchten und erfolgreich hervorgehen, dann werden wir auch solche Entscheidungen mit uns haben, die Allah getroffen hat. Gott ist es, der die Gebete erhört. Laylatul Qadr wird von Gott gegeben. Dann werden wir solche Bestimmungen von Gott bekommen, die Fortschritte uns geben. Deswegen müssen wir auch jene Bedingungen erfüllen, die Allah an diese Laylatul Qadr gelegt hat. और फिर गैर मामूली कामयाबियों के Dann werden wir auch das Matlai Fajr sehen, die Morgendämmerung werden wir dann sehen, wie der Morgen aufgehen wird. साथ को हमेशा सामने रखना चाहिए. Wenn wir also von der Laylatul Qadr profitieren möchten, इसको müssen wir immer diese Dinge vor Augen haben. जो खुदा ताला के यहाँ मकबूल हो. Laylatul Qadr ist jene Stunde der Opferbereitschaft, die von Gott akzeptiert und angenommen wird. Und was von Allah akzeptiert wird, es gibt nichts Größeres als das. Kein besserer Handel als das. मसलन जंग बदर में Deswegen sollte man versuchen, Opfer zu erbringen. In den islamischen Kriegen, zum Beispiel in der Schlacht von Badr, कुफार का wurden auch Kuffar getötet, wurden auch Muslime getötet. Aber की कुर्बानी लैलतुल कद्र नहीं, das लेकिन मुसलमानों का Töten der Muslime war kein Laylatul Qadr. Ihr Opfer war kein Laylatul Qadr. क्योंकि खुदा ताला Aber das Märtyrertum der Muslime war ein Laylatul Qadr, weil Allah रखना चाहिए ihre Opfer कि जिस तकलीफ akzeptiert hat. की खुदा ताला Wir sollten das Prinzip immer wissen und kennen, नहीं करता, dass jenes Leid, welchem Allah keinen Wert gibt, ein Leid, welchem Allah keinen Wert gibt, kann kein Laylatul Qadr sein. मगर Das ist eine Strafe. Das ist eine qualvolle Strafe. कीमत मुकर्रर करता है Aber jenes Leid, लैलतुल कद्र. für das Allah einen Wert bestimmt hat, जुल्मत ist ein Laylatul Qadr. Also eine Finsternis, in der geprüft wird, in der Leid zugetan wird, welches Allah rächen wird. Das ist die Laylatul Qadr. ऐसी सातें मुकर्रर Allah hat जिनमें वो für den Menschen कुर्बानियां करे solche Stunden geschaffen, solche Minuten geschaffen, नजर में in denen er Opfer bringen kann, die यकीनन जमात für ewig bei Gott akzeptiert werden können. Sicherlich ist die Jamaat Ahmadiyya eine Jamaat, die solche Dinge immer wieder sieht. In verschiedenen Ländern gibt es Leid und Schmerzen, die den Ahmadis zugefügt werden. Und aufgrund dieser की खुशखबरी दे रहे हैं sehr वहाँ इस लैलतुल कद्र के नतीजे में leidvollen Zustände bekommen sie auch die frohe Botschaften eines Morgens. हिंदियों की Und in jedem Land der Welt und in jeder Stadt der Welt जा रही हैं नई नई जमातें कायम होती चली जा रही हैं sehen wir, wie Kinder geboren werden, Kinder der Ahmadis, मजीद wie die Jamaat wächst, wie überall Jamaat gegründet werden. लैलतुल कद्र की मजीद बरकत समेटने के लिए Wenn wir davon profitieren wollen, एक को ये अहद करना चाहिए wenn wir noch mehr Segnungen von der Laylatul Qadr erlangen möchten, पहले से dann muss jeder von uns और अगर इसमें versprechen, कहीं रखने dass wir noch stärker sein werden in unserer Einheit. तो हम फौरी तौर पर इन्हें भरेंगे Und wenn es irgendwo Schwächen gibt, wenn es irgendwo Kratzer gibt, dann werden wir diese füllen, dann werden wir diese beseitigen. हकीकी फैसला Ruhama'u bainahum heißt, dass man untereinander gnädig ist. Und wir sollten uns darum bemühen, um die Segnungen der Laylatul Qadr zu erhalten. In diesem Ramadan müssen wir also auch versuchen, dass unsere gemeinsamen individuellen पा सकें और लैलतुल कद्र के Streitereien auch weggehen, damit wir sowohl individuell als auch in der Gemeinschaft von der Laylatul Qadr profitieren, von den Früchten der Laylatul Qadr, die Löhne, die Preise, die Segnungen, die Allah gemeinschaftlich für uns bestimmt hat in der Jamaat, dass wir davon profitieren können. अल्लाह ताला के फजलों की बारिश बढ़ रही Wir sollten auch wissen, है इसी तेजी से दुश्मन भी je mehr हमारे लिए die Segnungen Allahs wachsen und der Regen der Segnungen Allah wächst, desto stärker versucht auch der Feind und versuchen die Gegner uns Hindernisse aufzustellen. करेगा और Und sie werden das tun. और ये नहीं समझना Er versucht uns कि सिर्फ चंद verschiedenen Prüfungen auszusetzen. हसद की आग Wir dürfen niemals denken, तरक्की
dass es nur in einigen Ländern der Fall ist. पूरी कोशिश करती है। Dieser Hass und dieser Neid हर जगह ये für die Verhinderung des Fortschritts, der wird überall sein. लेकिन Und überall wird das passieren. कि आने की खुशखबरी हमें Aber इनके बद असरात से बचने और जमाती die Botschaft der Laylatul Qadr का भी पता दे रही है। gibt uns die frohe Botschaft, बस जब तक dass auch unsere gemeinschaftlichen Gebete erhört werden, ढालने की कोशिश करते चले जाएंगे, solange wir unseren Zustand लैलतुल क़द्र से gemäß Allahs Wohlgefallen versuchen zu formen, solange werden wir auch von den Segnungen der Laylatul Qadr profitieren. Denn die Gläubigen versuchen und haben immer den Wunsch, इसके dass ताला ने किए हुए हैं। sie den Fortschritt der Jamaat auf jenen Höhepunkt sehen, den Allah versprochen hat. इस्लाम की तरफ मंसूब होकर Und der verheißene Messias al-Islam, उस तरह wenn wir ihm uns angeschlossen haben, dann जो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम müssen wir auf jene Art und Weise diese Fortschritte erzielen, wie der verheißene Messias al-Islam dies uns gesagt hat. Und diese Wege sind के बारे में in zwei Dingen vereinbar. यानी एक ये Zwei Ziele, Sinn und Zweck seiner Ankunft. और दूसरा Nämlich zum einen कि इंसान को दूसरे इंसान के हुकूक की die Verbindung des Menschen mit Gott und zweitens, बस ये दो काम dass हैं die Menschen untereinander versuchen, ihre Pflichten untereinander einzuhalten. के मयार Diese beiden Aufgaben sind es, die uns gegeben wurden, को मिटाकर एक दूसरे dass wir sowohl unser Niveau an Gebeten erhöhen ये हो ही नहीं सकता und als auch unsere gegenseitigen Pflichten einhalten. विषय भी कायम हो Es kann nicht sein, dass wir die Pflichten einhalten und dann trotzdem तो लैलतुल क़द्र को समझने वाले भी हों Widersprüche und Streitereien bleiben. Diese Prinzipien müssen wir einhalten, um die Laylatul Qadr zu verstehen und zu erlangen. इस तरह की तारीफ फरमाई है फरमाया कि लैलतुल क़द्र इंसान के लिए Der verheißene Messias al-Islam hat die Laylatul Qadr auch so definiert einmal und sagte, die Laylatul Qadr करने के लिए ist für den Menschen eine Zeit, तलाश करने की कोशिश करनी चाहिए in der er sich reinigen kann. वही कि लैलतुल क़द्र होगी जब हम Wir sollten eine solche Laylatul Qadr suchen, die uns reinigt. Das wird unsere wahre Laylatul Qadr sein, दूसरी बात in der wir unser Leben reinigen können. इसके बारे में भी Die zweite Sache, wie ich gesagt habe, तस्वुरात ist das Jumatul Wida. बाप आ चुके हैं Darüber कि हम पर gibt es फजल और एहसान है sehr eigenartige Konzepte, die Muslime entwickelt haben. Und es ist eine Segnung Allahs auf uns, dass er uns die Möglichkeit gegeben hat, uns dem Imam der Zeit anzuschließen und ihn zu akzeptieren und uns vor solchen üblen Dingen zu bewahren. बहुत से गैर Und jeder Ahmadi sollte versuchen, von solchen Dingen, von solchen schlechten Gedanken sich fernzuhalten. Viele Nicht-Ahmadis denken, छोड़ी हुई नमाजें dass es die Teilnahme am letzten Freitagsgebet सब अदा हो गए des Ramadan ihnen auch die Möglichkeit gibt, die Gebete, die Farsgebete, Pflichtgebete zu ersetzen, die sie wohl bewusst und wohl überlegt nicht getan haben. Sie denken, dass sie heute an dem Freitagsgebet teilnehmen können und dann alle Schwächen, die sie in den letzten Jahren gemacht haben, werden ihnen vergeben जितने फजल और und sie werden sich davon loslösen. Und Allah wird रमजान का ihnen solche Segnungen geben बदला उतर जाएगा in dieser einen Freitagsansprache इन लोगों के ख्याल में und dass das Ganze ersetzen wird. उलूहियत नाउज़ुबिल्लाह Das denken sie. Sie denken, dass उनसे है Allahs Herrschaft, Allahs Gottsein ये बड़ा एहसान nur auf diese 4 Sajdas beschränkt ist, die sie hier heute tun. के उसकी उलूहियत को नाउज़ुबिल्लाह कायम Sie haben also Allah gegenüber eine große Güte erwiesen, als ob sie eine große Güte erwiesen hätten Gott gegenüber, dass sie 4-mal sich niedergeworfen haben heute. Wer heute mit dieser Absicht zum Jumma kommt, उनके लिए कोई फायदा dem bringt diese Jummas-Gebet überhaupt nichts und dem bringt der Ramadan überhaupt nichts und dem bringt die Laylatul Qadr überhaupt nichts. Sie wird für andere Menschen kommen. बतौर एहसान के होते हैं Wir sollten immer wissen, इस पर dass die Gebote Allahs हमारा ही फायदा eine Güte Gottes gegenüber uns sind. कोई चट्टी नहीं है Und wenn wir diese befolgen, dann ist das ein Vorteil und ein Nutzen für uns. ना करने के लिए Das ist keine
Steuer, die wir ablegen. Und das ist keine Sache, vor der wir uns drücken dürfen. Denn drücken tut sich der Mensch vor solchen Dingen, die eine Strafe sind. Ein vernünftiger Mensch wird niemals sich vor eine Sache drücken, welche ihm selbst nützt. Wer ist es, welcher diesen Gedanken hat, dass er keine Nachkommen haben möchte, dass er nicht gesund werden möchte, dass er oder seine Kinder von Wissen außen vor bleiben, dass er und seine Verwandten und seine Freunde keine Ruhe finden, dass seine Kinder keine Ehre erlangen. Das möchte niemand. Niemand drückt sich davon, sondern drückt sich vor anderen Dingen. Der Mensch erfindet Ausreden, um sich vor Schmerzen zu beschützen, aber um sich vor den Geboten Gottes zu beschützen, wenn wir da Ausreden hervorbringen, dann bedeutet das, als ob wir seine Gebote als eine Strafe und Leid, Nauzubillah, Gott bewahre, sehen. Wobei Allahs Gebote und jede seiner Gebote und Rechtleitung unser Wohl und unsere Ruhe bedeuten. Es ist also wichtig, dass wir uns um seine Gebote kümmern, egal ob sie die Gottesdienste betreffen oder andere Gebote, alle sind für unser Wohl. Niemals dürfen wir seine Gebote als eine Last sehen. Und das wird eine Sache sein, der wir uns seine Segnungen außen vor lassen. Wir müssen immer wissen, dass er Gott es ist, der uns in dieser Welt geschickt hat und der uns einen Sinn gegeben hat. Und dieser Sinn besteht darin, Allah sagt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe die Menschen und die Djinn nur erschaffen, damit sie mir dienen. Das ist der Sinn des Lebens. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Das hat nichts mit einem Freitag zu tun, sondern jedes Jumma und jedes Gebet ist Pflicht. Auch die freiwilligen Gebete sollte der Mensch gemäß seiner Kraft verrichten, um Gott näher zu kommen. Ein wahrer Gläubiger hat also die Aufgabe, dass er mit allen seinen Kräften versucht, die Gebote Gottes einzuhalten. Vor allem sind die Gottesdienste der Sinn seines Lebens. Darauf sollte er insbesondere achten. Und diese Gottesdienste nutzen uns. Allahs Herrschaft wird auch ohne unsere Gottesdienste immer genauso stark bleiben. Aber wenn wir diejenigen Menschen sind, die Gott anbeten, werden wir von seiner Güte erfahren, werden wir von seinen Preisen erfahren, werden wir davon Segnungen erhalten. Wir müssen immer wissen, dass wir nur dann vollkommene Gläubige, aufrichtige Gläubige sein können, wenn wir die Gebote Gottes einhalten. Ein aufrichtiger Gläubiger hat mit seinem Gott einen solchen Kontakt wie mit einem Freund. Und in diesem Zusammenhang ist es wichtig, dass Freundschaft immer auf Beidseitigkeit beruht. Beide Freunde sind aufrichtig sich gegenseitig gegenüber. Ein Freund kann nicht die ganze Zeit von einem anderen verlangen, dass er das macht, was er möchte, und auf der anderen Seite seine Bedürfnisse oder seine Dinge nicht erfüllt.
Genauso verhält es sich mit der Akzeptanz der Gebete. Wenn wir die Gebote Gottes einhalten und aufrichtig sind, दोस्ती जो wird er auch unsere Gebete erhören. उसमें कोई Ebenso दूसरे दोस्त का, ist eine aufrichtige Freundschaft eine solche, और जब दुनिया in der ein Freund की जो दोस्ती है seinem anderen Freund nichts Falsches und Schlechtes wünscht. नहीं चाहता, तो खुदा Und die weltlichen Freundschaften, selbst da, से ज्यादा möchte ein Freund einem anderen Freund nichts Schlechtes wünschen. वो किस तरह अपने दोस्त को बुरा चाहेगा। Allah ist derjenige, der am meisten treu ist. नतीजे में Wie kann er für seinen Freund etwas Schlechtes, Falsches wünschen? Aufrichtiger und wahrer Glaube बरकत ही bringt also Gnade von Gott mit sich und Segnungen Gottes mit sich. अगर हम ये देखते हैं कि मेरा दोस्त Weltliche Freundschaften, कायम है, wenn wir darin sehen, और अगर कोई ऐसा मामला dass unser Freund treu ist und wissen, dass er treu ist, इंसान नजर आ रहा है, und wenn er etwas tut, was scheinbar ये इंसान समझता है क्योंकि मेरा वफादार दोस्त है, schädlich erscheint, dann नतीजा बुरा नहीं निकलेगा। wird der Mensch denken, weil er treu ist, wird es einen Grund geben, warum er das macht. Aber das Ergebnis wird nicht schlecht sein. Er möchte mir keinen Schaden zufügen, sondern er möchte, dass ich davon profitiere. Genauso kann man nicht von Gott erwarten, उसके अहकाम पर dass er uns Leid zufügen möchte. किया जाए, तो यकीनन यही समझा Aber wenn man nicht seinen Geboten folgt, कि आजाद समझा जा रहा dann wird man denken und wissen है। और अगर ये सूरत und denken, dass das Strafen sind सच्ची नहीं oder Leid ist. या फिर अल्लाह ताला नाउज़ुबिल्लाह Entweder ist dann unsere Freundschaft nicht aufrichtig रहमत व शफ़क़त oder बात नहीं रखता Allah ist, Gott bewahre, nicht और जालिम और gnädig सख्तगीर है mit uns. और Und Nauzubillah ist er ein unrechter und ein ungerechter und tyrannischer दूसरी बात दोबारा Gott ये बात बार und bestraft einfach so. सच्ची नहीं गलत है। Die zweite Sache kann also nicht stimmen. अल्लाह ताला तो बहरहाल Sie stimmt nicht, sie ist falsch, sie ist eine Lüge. Allah ist in jedem Falle ein gnädiges, gnadenvolles Wesen. कमजोरी है Unsere Freundschaft kann schwach sein. रहमत व शफ़क़त का Die Schwäche ist also in uns अपने आप को zu suchen. बस उसकी रहमत व शफ़क़त का Wir अहल बनाने के लिए wa- हमें अपने entwickeln uns nicht so, wie seine Freundschaft es erwartet. Wenn wir das tun möchten, dann müssen wir unseren Zustand verändern. मजबूत करने की ज़रूरत है, Dann müssen wir unseren Glauben stärken. अमल करने की ज़रूरत है और अल्लाह ताला के अहकामात Dann müssen wir die Gebote Gottes einhalten. समझने की Und die Gebote Gottes अगर अल्लाह ताला के अहकामात को müssen wir als Segnung sehen, als Gnade sehen. विदा नहीं Wenn wir die Gebote Gottes als Segnung und Gnade sehen, ईमानों को dann किया जाता है werden wir auch versuchen, diesen zu folgen und unseren Glauben zu stärken. ये दिलों में बिठाए जाते हैं Wir werden सारी हुक्म तो ऐसे होते हैं diese Gebote in unseren Herzen einpflanzen. या Es gibt auch solche Gebote, die der Mensch als Last sieht oder als जो अपने हुक्म जारी कर देते हैं कानून से बढ़ etwas sieht, was man nicht tun muss. Genauso gibt es in der dritten Welt उनका किसी जगह में आना auch solche Menschen, die anderen Leid zufügen, solche Regierenden, मुश्किल में पड़े होते हैं die, wenn sie irgendwo hinkommen, dass die Leute leiden darunter. Wenn sie irgendjemanden besuchen, dann sind die Leute sehr ängstlich und haben इतने लोग Schwierigkeiten. अगर ये लफ्ज़ ना ही आए उससे जान छूटे इसी तरह Und diese Leute versuchen dann, dass diese Regierenden gar nicht zu ihnen kommen sollen. अहकाम जालिम Aber बल्कि die göttlichen Gebote sind nicht wie ein Tyrann, wie Unrecht, sondern sie sind eine Gnade. अल्लाह ताला Und का तो हर हुक्म die Missachtung dieser führt zu Zerstörung. Jedes Gebot Allahs छोड़ कर ist eine Gnade und kommt mit einer Gnade. अब नमाज है Und unzählige Gnaden und Segnungen werden dadurch auch hinterlassen. Zum Beispiel ist das Namas, das Gebet,
Das Gebet kommt nicht, um, और घर से ऐसे निकल damit wir von dieser Last und der Bürde uns befreien इसी तरह रमज़ान है und dass wir schnell das beten, weil es eine Bürde ist. कि हम उसे Genauso der Ramadan. Er kommt nicht, um uns eine Bürde aufzulegen पीछे हाथ रखते चले जाएं। und dass wir ihn einfach so verbringen. इसी तरह दूसरी इबादत है Wir sollen einfach fasten und das war's. Genauso die anderen Gottesdienste. जैसे जैसे हो क्योंकि माहौल हमें कह रहा है इसलिए इनको अदा करो इनसे जान छुड़ाओ Diese Gebete kommen nicht, बल्कि weil unsere Umgebung betet und sagt, dass wir beten sollen, deswegen sollen wir ganz schnell beten. Sondern der Gläubige versucht immer, diese Dinge aufrechtzuerhalten. Ein wahrer Gläubiger, खुलूस दिल से अदा कर लेता है फिर उसके दिल से नमाज wenn er einmal aufrichtig ein wahres Gebet verrichtet, dann wird von seinem Herzen das Gebet niemals weggehen. Er wird eine solche Lust verspüren, वो इस्लाम कहता है welche ihn weiter zu den Gebeten führen wird. Wenn er das Salam macht, dann befindet sich sein Herz, वो इस्लाम कहता er sagt nicht Assalamu alaikum, wir gehen, sondern er sagt, है मोमिन से weil Allah es geboten hat, das Salam zu machen. मुस्लिमों ने यहाँ फरमाया Genauso kann der Ramadan von dem Gläubigen auch nicht weggehen. Hazrat Muslim hat hier auch gesagt, कि रोज़ा रखा अब ये ein sehr wichtiger Punkt. Er sagt, in Urdu sagt man Rosa Rakna, also के रख लेते हैं das Fasten legen. Das heißt, man behält dieses Fasten. Man verabschiedet sich nicht davon, sondern behält es. Und das führt dazu, dass wir immer von den Segnungen Allahs profitieren. Für ewig. उसके अमाल सारे Im Hadith heißt es, उसके लिए ढाल बनकर wenn ein Gläubiger einen Fehler begeht, बस हर नेकी को dann werden seine guten Taten zu seinem Schutzschild und bewahren ihn vor Zerstörung. जाए नहीं बल्कि कायम रहे Man sollte also immer तो फायदा उसी से उठाया जा सकता zu, है जो बाकी für jede Frömmigkeit und für jede Tugend sollte man versuchen, dass sie ewig bleibt, कुरान करीम में denn nur dann kann man davon profitieren, wenn sie ewig bleibt, कहकर बताया गया wenn sie standhaft ist. कि नेक काम बाकी रहने वाली चीज़ Auch im Heiligen Koran heißt es, wal baqiyatu salihatu. Übrig bleiben werden nur die guten, rechtschaffenen Dinge. अमाल करते हुए गुजारा है वो बाकी Jener Ramadan, den wir mit guten Werken vollbracht haben, dieser muss bleiben. काम Diese Tage werden zwar vergehen, नतीजे में aber solange diese rechtschaffenen Dinge bleiben, die wir als Resultat des Ramadan getan haben, मोमिन को चाहिए कि हर अच्छी diese werden nicht den Ramadan weggehen lassen. Ein Mu'min, ein Gläubiger sollte दिन गुजर जाएं alles Gute behalten und als Baqiyatus Salihat machen. आदत है और इबादत Diese Tage werden vergehen, aber der Ramadan soll nicht vergehen. तो हमेशा Denn der Ramadan ist eine Gnade und eine Segnung und ein Gottesdienst. Und Gottesdienste vergehen nicht, sondern bleiben हकीकी मोमिन की तरह in dem Herzen eines wahren gläubigen Menschen. बसाने की ज़रूरत है Wir sollten wie ein wahrer gläubiger Mensch den Ramadan in uns aufnehmen. करता है Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn ein Mensch etwas Gutes tut, काम करता है dann bekommt er einen weißen Fleck auf seinem Herzen. Wenn er wieder etwas Gutes tut, kommt wieder ein weißer Fleck auf seinem Herzen, bis जो बुरे काम करता है sein gesamtes Herz weiß wird. और आखिर Und jener, der etwas Falsches tut, der bekommt einen schwarzen Fleck auf dem Herzen. Und wenn er dies immer weiter tut, dann wird das ganze Herz schwarz. नेक और बद दोनों किस्म के अमाल सिमट कर Das ist das Verhältnis von gut und schlecht. जमा हो जाते हैं इसको निशान लगा देते हैं Gute und schlechte Taten करनी चाहिए wirken sich auf das Herz aus und versammeln sich im Herzen und hinterlassen Spuren. Wir sollten versuchen, इस रमज़ान में unsere guten Werke so sehr zu vereinigen in unserem Herzen, in diesem Ramadan. अल्लाह ताला Die Werke, die wir getan haben, sollten in uns immer bleiben. पैदा करना चाहता है वो दिलों Die Dinge, die wir im Ramadan, die Allah in uns erwecken möchte durch den Ramadan, सिर्फ er möchte, dass wir unsere Herzen mit रात नहीं Rechtschaffenheiten füllen. लाता है Der Ramadan
Das sind nicht 29 oder 30 Tage, में भी आते हैं, die wir verbringen. बल्कि ये महीना हमारे Diese Tage und Nächte, die kommen auch in den anderen Monaten. इबादत Dieser Monat möchte एक अमाल लाया है जिनके पे जलाने की तरफ हमें तवज्जो Gottesdienste und andere guten, rechtschaffenen Dinge mit für uns bringen समेट लें। und macht uns darauf aufmerksam. Wir sollten versuchen, दिल में जो चीज़ diese Dinge in unserem Herzen aufzunehmen. दूसरा छीन नहीं सकता, Und alles, was in dem Herzen aufgenommen wird, खुद उसे kann निकाल कर ज़ाया न niemals von jemandem weggenommen werden, करे। बस solange der Mensch फर्ज है selbst es nicht कि अल्लाह ताला के verloren gehen इस lässt. इनाम की कदर करे। Es ist also eine Pflicht des gläubigen Menschen, ये जुमा इसलिए नहीं आया dass er diese Segnung Gottes immer रमज़ान को विदा कर beibehält. रुखसत कर Sie müssen wissen, dass dieses Jumma nicht gekommen ist, damit wir uns vom Ramadan verabschieden. अगर हम Er ist gekommen, dieser Freitag ist gekommen, तो इससे फ़ायदा उठाकर wenn wir möchten, हमेशा के लिए इसे अपने dann können wir von ihm profitieren जुमे को und für immer und ewig सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने können wir diesen in unseren Herzen einpflanzen. ईदों में से एक ईद करार दिया Den Freitag hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für die Muslime के मुताबिक als ein Eid bezeichnet. घड़ी भी आती है जिसमें दुआएं खुसूसी Und an diesem Tag कबूल होती हैं, kommt eine Stunde, इनसे हमें फ़ायदा in उठाना welcher vor allem die Gebete erhört werden. हम इसलिए Wir sollten davon profitieren. ना आना चाहिए, Heute ये अंधी की सोच नहीं है। sind wir nicht in der Moschee gekommen. Das sollte nicht der Grund sein. जो मुसीबत Das रमज़ान ist nicht ने हम पे डाली थी, der Glauben eines Gläubigen, eines Ahmadis, इसलिए dass diese कि इन मुबारक घड़ियों में ये Würde, die uns durch das Ramadan aufgetragen würde, jetzt weggeht. Nein, 3-4 sondern wir sollen denken, in diesen gesegneten लेकिन Minuten sollten wir beten, dass der Ramadan in 3-4 Tagen vergehen wird. Aber, oh Allah, और दूसरे नेक lass अमाल du die Wichtigkeit des Ramadan करते und die Gottesdienste des Ramadan und die guten Werke des Ramadan in unseren Herzen sicher से अगर आज und verschließen, damit sie niemals uns verlassen. जुमे का Wenn wir या फैज़ heute so beten, आज के जुमे dann wird der heutige Freitag का इस्तेमाल किया है, लेकिन इस जुमे के साथ ये आइंदा 3 ein sehr segensreicher sein. Aber से चला जाए, mit diesem Freitagsgebet und in den nächsten 3-4 Tagen, wenn der Ramadan von uns weggeht und wir auch die Gottesdienste und die Rechtschaffenheit vergessen, dann ist es eine Unglückseligkeit. माँ बेटे से Dann ist es भाई से bedauernswert. होने पे खुश नहीं होते, In der ganzen Welt बल्कि दोस्त हकीकी दोस्त अजीज हों करीबी हों वो भी खुश नहीं होते, sind Söhne und Töchter und Väter und Mütter nicht हमेशा दुश्मन के froh, wenn sie voneinander weggehen, इसी तरह रमज़ान के जुदा होने पर एक हकीकी sondern sie sind froh, wenn der Feind sie verlässt. Genauso soll das Verlassen बरकत के जुदा des Ramadan कोई nicht zufrieden sein, dass der Ramadan weggeht. कौन है ऐसा शख्स जो Wenn die Segnung weggeht, darf man nicht zufrieden sein. जो बरकत Wer ist es, जुदा होने पर खुश हो der zufrieden ist damit, dass die Segnungen weggehen? खिला सकता है और उसको क्या कहा जा सकता है। Wer das tut, आज हम में से kann nur ein unglückseliger Mensch sein. Wie kann man ihn sonst nennen? इस दिन को हमेशा के लिए हमसे वाबस्ता Jeder sollte also heute beten von uns, और हमारी dass कोई er für immer und ewig रमज़ान से जुदा diesen Tag mit uns verbindet हमें हमेशा इस und unsere keine Stunde चाहिए sich von dem Ramadan entfernt. और इसकी हकीकत के Wir sollten immer darüber nachdenken, ताला ने हमें बताया was der Ramadan bedeutet ये है, und was die Wichtigkeit dessen ist. जैसा कि मैंने Und das, was Allah uns dazu gesagt hat, ist, शहर रमज़ान अल्लज़ी उनसे wie ich in der ersten Freitagsansprache zitiert habe, Shahru Ramadan allazi unzila fihi Quran. Der Monat Ramadan ist derjenige, in welchem der heilige Koran offenbart wurde. Sind diese segensreichen Tage, in welchen der Koran offenbart wurde. Diese werden als Ramadan bezeichnet. Und wenn die Offenbarung des Koran aufhört, dann können die Tage nicht mehr segensreich sein. Sie sind nicht mehr segensreich, sondern sind unglückselig. Deswegen ist es die Aufgabe der Mu'minin, der Gläubigen, dass sie in diesen Tagen den Koran gelehrt haben, dass sie das immer weiterführen und das ganze Jahr versuchen, den Koran zu lernen, zu lesen und zu rezitieren und gemäß ihm zu handeln.
Nur dann werden wir die Offenbarung des Koran erfüllen, indem wir diese in unserem Herzen aufnehmen, diesen, und uns damit verbinden, damit auf jeder Stelle im ganzen Leben wir davon profitieren und Segnungen ziehen. Möge Allah diese beiden Dinge, die ich heute genannt habe, mögen wir immer darauf aufmerksam sein und mögen wir die Bedeutung dessen immer verstehen. Möge unsere Laylatul Qadr immer ein Vorbote der Erfolge und Fortschritte sein und uns zu Höhepunkten des Fortschritts führen. Mögen wir diese Laylatul Qadr verstehen und möge dieses Jumatul Wida, was im Volksmund als Jumatul Wida bezeichnet wird, möge dies, das ist nämlich falsch, sondern dieser letzte Freitag im Ramadan, möge er uns die Segnungen des Ramadan nicht von uns nehmen, sondern diese in uns immer ewig weiterführen lassen in unserem ganzen Leben. Und möge der Sinn der Offenbarung des Heiligen Koran in unserem Herzen immer erfüllt sein. Ich habe auch bereits vorher gesagt, dass wir für den Zustand der Muslime in Palästina beten sollten, vor allem auch für diese Menschen. Möge Allah für sie von ihren Schwierigkeiten befreien. Nach dem Namaz werde ich ein Janazarei verrichten von Naimullah Khan Sahib von Kirgisistan. Er ist am 21. Juli im Alter von 61 Jahren an einem Herzinfarkt verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er ist in Zentralasien, vor allem in Kirgisistan, hat er die Möglichkeit gehabt zu dienen als Naib National Sadr. Also Khalifatul Masih Rabi hatte damals aufgerufen, dass die Leute dahin gehen. Er ist dahin gegangen, hat dort auch sein Geschäft gehabt, aber hat auch der Jamaat gedient und hat immer an der Jamaat gedient und hat den Jamaat-Angelegenheiten immer Vorrang gewährt. Bis zuletzt hat er trotz schwieriger Umstände aufrichtig gedient. Er betete sehr viel das Tahajjud und spendete auch freiwillige Spenden, half den Armen, war ein Aufrichtiger, hatte einen aufrichtigen Kontakt zum Khilafat. Die Muwallirin, die dorthin gingen, die hatten verschiedene Schwierigkeiten. Auch für sie kümmerte er sich. Alle Muwallirin, die dort gedient haben, sagen, dass er eine besondere Treue der Jamaat erwies. Auch beim Kauf des Missionshauses in Kirgisistan hat er eine Schlüsselrolle gespielt. Er war ein Musi, hatte zwei Frauen, eine Pakistanerin, eine russische Frau, 2 Söhne, 2 Töchter hat er, 2 Söhne aus der russischen Frau. Auch die russische Frau hat geschrieben aus Kirgisistan und hat seinen Charakter sehr gelobt. Möge Allah gnädig mit ihm sein und auch seinen Kindern, seine Frauen beschützen und immer mit dem Khilafat verbunden bleiben. Die Dinge, die guten, rechtschaffenen Werke, die er getan hat, mögen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر